In der Badewanne Geschmolzen In der Badewanne Hervor war einer der ersten Frühlingstage Der und Caillou und seine Familie den Genossen ihres draußen zu sein Sieh mal, da streckt eine Bluse nach oben um ein paar ihren Strahlen zu ergattern Tiki-Buck-Fan-Fan-Fanet-Fan-Fan-Fan-Faar eigentlich traurig, dass der schöne Schnee weg war, schöne Fatsse, äh. Gelbe. Sieh mal, was ich gefunden hab. Da ist noch ein bisschen geblieben. Der wird aber auch bald wegschmelzen. Ich will so gern aufheben. Na ja, wenn du willst, dass er gefroren bleibt. Jajajajaj aufzuheben. Die Badewanne. Elie, ahu-rei, ahu-rei Sarah bracht ein